An die abwesenden Rehe Seit ich hier lebe, kommt der Rehbock aufs Grundstück. Ich mag ihn, seine großen dunklen Augen, seine Aufmerksamkeit. Ich schaue ihm gerne beim Äsen zu. Ich mag, wie sich im Frühling die Enden seines neu wachsenden Geweiß noch unter der Basthau verbergen. Es gibt ihm eine Sanftheit, die im Sommer verloren geht, wenn die Knochen des Geweiß ohne Haut zu sehen sind. Der ganze Rosenstock mit seinen verhornten Knospen. Im Frühling aber steht dieser schöne Bock in seiner weichen Geschmeidigkeit hinterm Haus, Dort, wo sich entlang des Bächleins, das im Sommer nur noch ein Rinnsaal ist, die Anemonen wie ein kleines Schneefeld ausbreiten, taucht er im Morgenlicht auf. Er ist eher dunkelbraun, untypisch für die Gegend, die vom Rotwild beherrscht wird. Seine Decke wirkt an der Gruppe fast schwarz, wogegen die Blume sich weiß abhiebt. Er ist häufig alleine unterwegs. Vor uns hat er keine Angst, solange er uns nur im Haus hört. Sobald wir hinaustreten, galoppiert er mit großen Sprüngen ins Dickicht. In unserer Abwesenheit frisst er im Sommer am liebsten die Knospen der Rosen, im Herbst den Rosenkohl von den Beeten. Am Rand des Dickichts aus Holunder und verwilderten Buchen, Eschen und Haselgestrüpp stehen jetzt auch die Rehkuh und das Einjährige. Der Bock schenkt ihnen keine Beachtung, aber ich weiß, ich habe es so häufig beobachtet, sie gehören zusammen. Wie sie aufeinander warten, wie die Bewegung des einen Körpers zur Bewegung der anderen führt, wie eine Unruhe sich ausbreitet, wie sie plötzlich alle innehalten im Äsen, wenn sie Gefahr wittern. Einen Traktor, einen sehr seltenen Spaziergänger oder etwas, was ich nicht sehen kann. Wie sie sofort den Hang hinauf springen, so weit, dass ich sie aus den Augen verliere, aber sicher weiß, dass sie ihren Schutz in der dichten Tannenschonung finden werden. Und dann, wie sie auch in der Dichten Tannenschonung finden.